Fünf Tage arbeiten ist Warte auch immer Wochenende. Mein Joste ist lange schlafen. Am Wochenende verbringe Zeiten ist mit meinem alten Freunden. Gehen wir ins Restaurant und essen zusammen. Am Wochenende haben wir viel Spaß gehabt. Also mein Wochenende immer passiert wunderbar. Dann arbeite ich nächste Tag mit frischer Energie. Am Wochenende kann man viele Aktivitäten machen, zum Beispiel kochen zusammen, tanzen, ins Kino gehen, Musik hören. Das ist alles gut. Alles klar. Kino, Musik, das Essen, Kochen. Okay, nächste Person, bitte schon. Hallo Labisha. Ich mache mehrere Dinge am Wochenende, zum Beispiel gehe ich mit meinen Freunden und meiner Familie nach draußen. Manchmal würde ich es vorgehen, zu Hause bleiben und meine Zeit mit meiner Familie mit Kindern zu verbringen. Ich schaue mir am Wochenende ein paar Filme und Serien an. Außerdem gehe ich mit meinen Freunden ins Kino und wir genießen dort Film. Manchmal gehe ich in den Park und mache verschiedene Arten von Übungen, um meinen Körper fit zu halten. Das ist klar. Sehr gut. Das ist alles. Okay. Um meinen Körper fit zu halten. Sehr gut. Nächste Person. Mein Wochenende. Sonntag ich treffe mich mit meinen besten Freunden in der Stadt. Wir essen oder trinken Lieblingskalt Kaffee oder Ja. Freund. Future ist Zukunft. Aha, sehr gut. Okay, nächste Person. Das ist interessant. Weiter Joe. Ein nach dem anderen müssen alle sprechen. एक के बाद एक सबको बोलना है. मजा आ रहा है. Super. Ja, Arjita wollte sagen, oder? Ich arbeite 5 Tage in der Woche. Also habe ich am Wochenende Freizeit. Ich höre in meiner Freizeit gerne Lieder. Oft treffe ich mit Freunden aus. Manchmal schaue ich Filme in Kino. Im Kino, ja, im Kino. Ich gehe ins Kino. Ins Kino. Nee, manchmal schaue ich Filme im Kino. Im Kino. Im Kino. Ich schaue in meiner Freizeit Deutsch-Videos. Manchmal koche ich. Am Wochenende. Okay, sehr gut. Nächste Person. Ein Wochenende
heute hat sehr wichtige Rolle in unserem Leben, weil jeden Tag für man sehr anstrengend ist. So braucht man ein angenehmes Wochenende. Zuerst spreche ich über mein Wochenende. Täglich bekomme ich nicht mehr Zeit für meine Lieblingsaktivität, aber am Freitag plane ich schon vor meinen nächsten Tag, was ich machen will. Aber manchmal habe ich schon so viel geplant, dass ich nicht das machen kann. Haha, das ist lustig. So am Wochenende stehe ich spät auf. Sobald stehe ich auf, putze ich mir die Zähne. Dann ich trinke etwas Tee oder Kaffee. Am meisten Tee. Dann ich helfe ein bisschen in der Hausarbeit und ich bade mich dann. Ich suche am Internet, damit ich neuen Film zu sehen suche. Von Mittag nach Abend sehe ich Filme und Serien. Am Abend esse ich Abendessen und ich gehe für eine Stunde zu spazieren. Endlich, ich wünsche, dass jeden Tag Sonntag ist. Jason, wunderbar. Okay, next Parjon. Jason, wunderbar. Also dann macht man, was man will am Abend. Spielen. Okay? Ja. Wer ist noch übrig? Mayank? Bitte schon. Und Vishal, Juno Joy. Ja, Juno Joy beginnt. Bitte schon. Am Wochenende bin ich sehr glücklich, weil ich viel Freizeit habe. Ich habe 3 gute Freundinnen und jeden Freitagabend möchten wir zusammentreffen. Manchmal gehen wir ins Kino. Unsere Hobbys sind Kochen und Musik hören. Wir kochen zusammen und essen. Am Wochenende gehen wir oft im Park spazieren, weil wir frische Luft brauchen. Manchmal besuche ich meine Tante. Sie wohnt mit ihrer Familie in Delhi. Sie bereitet mein Lieblingsgericht Pizza. Dann essen wir zusammen. Das ist alles. Aha. Im Park. Pizza. Das heißt Lieblingsessen. Essen. Sehr gut. Okay, noch jemand? Noch jemand? Wochenende macht Ihnen so extra glücklich. Mein Gott. Das habe ich ja auch erwartet. Okay. Wir gehen am Wochenende mit Freunden spazieren, dann planen wir ein Bad in der so nehmen und dann ein Restaurant zu essen. Dann gehen wir abends ins Kino und gehen, einen Film zu sehen. Dann werden wir essen gehen, einkaufen gehen. Am Wochenende gehen wir 23 Uhr nach Hause.
Aha. Sektion zu Hause. Das Gefühl zu Hause, das ist auch sehr wichtig. Zu Hause. Noch jemand? Okay. Ja, ja. Sehr gut. Und noch jemand? Okay. Mayank, willst du auch dazu was sagen? Mein Wochenende. Hello, Ja, bitte. am Wochenende Stall ist Laube am Wochenende Gandhi. Wir machen am Wochenende eine Arbeitspause. Wochenende sind essentiell für den Körper. Ich möchte am Wochenende etwas Besonderes machen. Am Wochenende spiele ich Cricket. Ich fahre am Wochenende Rad. Ich schaue am Wochenende Fußball. Radfahren. Das sind eigentlich wunderbare Ideen. Sie sprechen über ihr Wochenende, aber dann die anderen kriegen schon Ideen, was sie machen könnten. Okay, cool. Sie haben schon gesagt, was sie am Wochenende machen. Wenn sie so sprechen, sie haben Ideen. Eigentlich Ideen muss man nicht haben, das machen sie schon. Solche gute Vorstellungen gibt es schon eigentlich und im Kopf. Und das könnten Sie nur erst am Wochenende tun. Ideas तो आपके पास खूब हैं, जोरदार जोरदार. क्या आप लोग करते हैं? Also am Wochenende, mein Wochenende, einfach Wochenende. Da hat man glückliches Gefühl. Man will endlich für das Zeit haben. Man ist überglücklich. Man wundert, ein Tag so schon sein könnte. Das Leben ist uns wichtig, aber 5 Tage müssen wir arbeiten. Arjita hat gesagt, also 5 Tage arbeite ich, also Wochenende ist mir extra wichtig. Dann hat man endlich Ruhe. Mayank sagt, das ist ja Pause, Arbeitspause. 5 Tage ständig arbeiten und endlich hat man eine Pause von der Arbeit. Alltag macht uns ein bisschen langweilig, aber nach 5 Tagen, wir haben Pause und dann macht Alltag auch wieder noch extra Spaß, mindestens normal. Und Radfahren ist auch ihm wichtig. Normalerweise hat er vielleicht keine Zeit, aber am Wochenende kann er also spazieren gehen oder Fahrrad fahren. Und Harshit sagt, ein Wochenende spielt wichtige Rolle im Leben. Das ist ihm auch natürlich wichtig. Und er wünscht sich, jeden Tag wäre wie Wochenende. Da macht man einfach eigene Weise. Spät aufstehen, faulenzen können, Zähne putzt man ja, aber jeden Tag. Aber surft er dann einfach viel im Internet. Jeden Tag surfen wir auch, aber am Wochenende extra. Ohne Druck. Okay? Klar. Und das Gefühl, Zuhausegefühl, das ist auch eigentlich wichtig. Und ich denke, Vishal hat das gesagt. Zuhause, also das heißt, man fühlt sich gemütlich auf das Sofa sitzen, das ist ja auch interessant. Und dann hat man das Gefühl, heute gehe ich nicht zum Institut oder zur Klasse, heute muss ich nicht etwas machen, heute mache ich also selbst etwas, was von drin kommt. Man macht dann vom Herzen. Und
mit Freundinnen treffen ist auch wichtig für ja Divya. Divya sagt mit meiner besten Freundin. Fast immer hat sie wunderbare Gefühle. Diskutieren über die Zukunft. Sie diskutiert mit der Freundin, ja, was machen wir dann später? Ja, also sie wollen Zukunft jetzt erleben, im Voraus. Kino, Musik, das sind ja allen wichtig. Familienmitglieder, Rohit, ja, sagt, mit meiner Familie, mit meinen Familienmitgliedern, es ist wirklich wunderbar. Und Juno Joy, sie denkt, am Wochenende bin ich sehr glücklich, sie ist sehr glücklich. Dann trifft sie im Park. Normalerweise hat man nicht Zeit, in den Park zu gehen, aber am Wochenende und dann bestellen sie Pizza oder backen sie vielleicht selbst zu Hause, aber das ist doch Lieblingsessen. Wochenende. Wirklich. So wichtig ist es uns. Und genießen, nicht genießen, okay? Genießen. Wir wollen Zeit genießen. Wie wäre das wirklich, wenn jeden Tag Wochenende wäre? Ich weiß nicht, aber ja, man kann dann im Kino Videos gucken. Für Arjita ist das auch wichtig. Aber manchmal kocht sie, was sie will. Aber jeden Tag keine Zeit für das Wochenende, für diese Aktivitäten. Jeden Tag müssen wir viel arbeiten.